Hallöchen, ich habe mal gerade wieder eine Banane, esse ich abends noch, wenn ich dann doch noch Hunger habe. Und Bananen sind auch super, gibt es bestimmt auch ein Video dazu von irgendjemand. Leider plagen mich gerade die Fruchtmücken etwas. Also diese Fruchtmücken sind echt anstrengend. Und ja, ich gehe meinen Weg. Ich summe meine Melodie und überlasse anderen, ob sie mitsummen. Du kannst das natürlich auch, du summst deine Melodie und guckst, wer summt mit. Ich verstehe das jetzt so im übertragenen Sinn natürlich. Ja, ich bin Veganer, wer kann meinen Weg mitgehen, wer versteht das und wer nicht. Ich bin der Komponist von meinem Leben und du gestaltest dein Leben. Und man spielt die Melodien, die einem gut tun. Man tut, was einem gefällt und man folgt der inneren Stimme. Ja, ich tue etwas, was mir wichtig ist. Und du solltest auch tun, was dir wichtig ist. Und wenn man Weggefährten findet, die die gleiche Melodie oder eine Harmonie pfeifen, umso besser. Ja, also dann kann man mit einstimmen und sich begleiten lassen. Ich finde das ein schöner Gedanke mit dieser Melodie und den Gedanken, die man so hat. Und wenn halt jemand eine ganz andere Melodie pfeift, ich bin ja ein Vogel, ich pfeife ja, dann muss man halt den Mut haben zu sagen, du ne, den Weg möchte ich nicht gehen. Ich gehe woanders hin und gehe ihn lieber alleine und sinn meine eigene Melodie. Ja, und man sollte auch wirklich nur in die Lieder anderer mit einsteigen, wenn das harmoniert. Und mit der eigenen Melodie. Ja, wenn das so harmoniert. Ich finde das eine gute Idee mit der eigenen Melodie. Okay, also hol dir deine Banane, die Bananenmeditation und denk mal drüber nach, ob du eigentlich deine eigene Melodie hast und ob du sie verfolgst, würde mich interessieren. Bananen sind so lecker. Noch leckerer, dann schreibe ich dir in die Ecke mit Erdnussbutter. Das ist meine Melodie. Banane mit Erdnussbutter und Heidelberle. Mh. Mh. Oder? Steffi. Bananenschokokuchen. Bin ich sehr interessiert an dem Rezept. Also, ich merke schon, wer mit mir die Melodie pfeift und wer nicht. Tschüss.